Buongiorno, buona mattina, buona serata oder was es auch immer für eine Tageszeit ist für euch und herzlich willkommen zurück bei der Co-op-Saison. Round Nummer 16. Wir befinden uns wieder mal im Autodromo Nazionale Monza, der Temple of Speed, wie man so gerne sagt. Nach einer, ja, ich würde sagen, nicht unerfolgreichen Runde in, sag mir, was sind wir gefahren? Zandvoort. Zandvoort, richtig. Ich habe ja dort mein zweites Podium von dieser Saison geholt. Kasel unlucky zwar mit dem einen kmh auf P11 runtergefallen, aber ich muss wirklich sagen, wir sind, glaube ich, beide sehr kompetitiv in meinen Augen. Und ich sehe, es kommt gut. Ich habe das Gefühl, wir könnten wieder eine Wiederholung haben von unserem legendären. Ist es in Ascari gewesen, gell? Es war, nein, Dings dort, Variante Uno? Nein, es zwei. Du, okay. Und dann nachher durch Dings durch, hast du mich einfach angefickt und Ascari bin ich abgeflogen dann. Weil Ascari mir immer auf den Sack geht, die scheiß Kurve. Anyway, also gerade dementsprechend, jetzt wo wir wieder ähnliche Autos haben, bin ich wirklich hype für die Runde und ich würde sagen, ja, wir schlitteln mal ganz gemütlich ins Qualifying rein. Let's go! Und somit hallo und herzlich willkommen im Qualifying. Sehr ein gutes Training von uns beiden. Wir haben uns kein einziges Mal gespinnt. Lüge! Nein, das ist nicht passiert. Und wir fühlen uns beide super wohl. Geht auf das Startziel? Ja. Jetzt geht Fast Lap am Beenden. Am Beenden, okay. Ein 1,26. Ja, ich glaube, es nicht so schlecht. Wobei Haas ist, glaube ich, langsamer als ich. Ausser sind Updates rausgehauen, die noch nicht drin waren. Ah, geil. Ocon bleibt auf der Ideallinie stehen. Magnussen brettert ihm voll hinten rein. Frontflügel geht ganz weg. Ja, vielleicht hat er noch eine Strafe bekommen. Ja, definitiv. 100%. Jungs, aber jetzt fahren einfach. So, oh ja, da liegt Trümmer. Ja. Nein, Norris, bitte, ihr versaut mir es komplett. Müssen wir noch den Ferrari führen lassen. Sorry. Lol. Hä? Hä? LOL, der Norris? Was ist denn da los? Jetzt ist, glaube ich, der Sainz noch im Dings hinter ihnen gefahren. Ja. Im Magnussen. Geil! Was für ein Quali! Bro, ich komme vor allem nicht weg. Geil. Die fahren so langsam. Das Startziel ist auch geil. Ich habe Magnussen einen Saar auf der Session. Jetzt bin ich gespannt, wo du herkommst. Ja. Hey, es ist 24, aber es liegt schon noch viel drin. Da kann ich noch ganz, ganz viel mehr rausholen. Nein! Nein! Gerade noch einmal. Ah, es längert gar nicht vom Dings her. Immer noch schneller gewesen, aber nicht viel. Ah! DRS offline. Watch me geil. Super. Aber ich bin hinter dem Bottas jetzt wieder. Bötes. Ich kann immer noch. Alter! Ja gut, nein, ich muss gar nicht fahren. Aber ich sage es. Weißt du so? Wieder DRS-Fehler bekommen. Sie haben ihn repariert und gerade wieder einen DRS-Fehler bekommen. Ja, das haben wir doch letztes Mal schon gehabt. Das reparieren sie aber gar nicht. Hast du Plus Delta jetzt oder Minus Delta? Alter, was für ein Corner gehabt! Schmackofatz. Ja, ich has vergamet, Alter. Wegen dem bin ich nachher nicht gerade ausgegangen. Oh shit! Fucking hell! Der Yuki ist ein 1,19,4 gefahren. Also ein 1,20 hätte ich hingebracht. It's time to take a look at our starting grid for today's race. It's Sergio Perez on pole today, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Moving on to the rest of the grid, we have Leclerc, Sainz, Yuki Tsunoda, and Hamilton. Russell, Ricardo, Fernando Alonso, and Esteban Ocon. Bottas, Norris, Mick Schumacher, and Vettel. Stroll, Latifi, the Rainmaster, and Kevin Magnussen. They've taken a grid penalty. Albon and Shepard. That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race. Anthony Davidson joins So, also. Jetzt starte ich auf der linken Seite, auf der schlechten Seite. Nur weil der andere Penalty hatte. Nein, ich war sowieso schon 20. gewesen. Oder Ja, hast du rede ja noch nicht von dir, wegen Magnussen, meine ich. Aha, Magnussen. Nice. Sehr schön. Ha, Perle. Gut, viel Glück. Oh, fetter Wheelspin gehabt. Wir haben noch einen guten Start gehabt. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Oh, die Bremse Oder- wieder mal kurz. Die sind so Schlangenlinie gefahren. Ich habe gar nicht gewusst, wenn Schnell. Oh. Ja, ich muss mich konzentrieren, muss ich beschleunigen, sorry. Same. Ich habe nicht gewusst, wo ich soll hergehen soll. Ich habe schon gesehen, wie es klopft. Ja, ich habe so gesehen, klopfen. Ich glaube, es hat wirklich nicht viel gefällt. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott! Sorry, Oh mein Gott. ey, ich habe welcher versucht auszuweichen, wie es gegangen ist. Ah, Mann, also nein. Ich habe so hart versucht auszuweichen. Dein fucking Arsch, Mann. Ich bin so gut unterwegs. Was darfst du denn wieder so reinwischen? Ja, das. Alter, learn to drive! Ich habe normal bremst. Ja, genau, normal bremst. Du Ja, weißt genau in der Startphase, du KI früher Das ist abbremsen, Mann. Das ist so, aber so früh habe ich gleich nicht erwartet. Alter, da kriegst du immer eine Strafe über für das, ey, weißt Bro, du. Für das Ich sollte bin man dir gerade Race-Ban geben, Mann. komplett links Lock gehabt. Bremsen wie blöd, hat alles nicht mitgebracht. Du kannst gar nicht Lock-up machen, du hast ABS drin. Nein, komplett Linkslock. Was für Lock gehabt? Das komplette Linkslock. Mit dem Steuerrad komplett links gewesen. Ah, so. Da hat alles nichts mehr geholfen. Vor dem Rasen hätte ich eben noch gedacht, ja, ist gut, ich breche keinen. Und nachher ist der Rasen gekommen und dann bin ich nur noch geradeaus gewesen. Fuck! Alter, ey. Hure nasty. Wir sind zum Glück nicht so hart zurückgekommen. Alles noch. Ja, moin, ich war P12 gewesen. Ja, aber vom Field meine ich. Ja, wo das Loch ist, dort sind wir gewesen, oder bin ich auch gewesen? Ja, aber vom ganzen Feld. Rookie Move des Jahres. Oh mein Gott. New Strategy, ja bitte. Aber so etwas von. Runde 3, ja. Machen wir. Ich muss unbedingt neue Reifen haben, das geht gar nicht klar. Alter, der Helven haltet mich da recht auf. Jetzt von dem wieder eine neue Strategie. Runde Runde 4. Runde 4? Was hast du vorhin gehabt? Runde 5? Mhm. Okay, ich habe vorhin schon Runde 4 gehabt. Lass gar nicht mehr auf den Sack gehen. No tire Oh mein Gott, was ist so? Oh mein Gott, was bist du so snappy plötzlich? Oh mein Gott, einfach, ey, wie gesagt, Ascari, ich hasse es. Aber es geht ja jetzt in die Pits. Ja, das Rennen war es gewesen. Jetzt einfach keine Penalty holen. Das Rennen war's. Between the Open. Ja, Es ist gewor geblieben. Ja, mal schauen, ob wir noch irgendetwas reissen können. No. Sie bringen das hintere rechte Rad nicht drauf, perfekt. Geil. Ja. Wenn ich es aufbeschwören will, sage ich jetzt einfach noch, schlimmer kann es nicht werden. Ja, sag's mal. Nein, 14 Sekunden auf dich, Mann. Mann, ich hatte so einen guten Start gehabt, ich bin so gut am Anfang durchs Feld gekommen, dann schiesst mich so eine Vollpfosten ab noch. Ja, ehrlich, Mann. Scheiß KI, hat nicht im Griff. Ja, wirklich. Du bist wirklich ein paar wie KI, ey. Schon ein bisschen, ja. Es ist so eine kleine Berührung. Ich dachte, ah, okay, ich glaube, es kommt noch gut. Es wird nur eine leichte Tab sein. Genau, eine leichte Berührung, aber recht gerumort, ey. Schon? Es ist 1:1 gewesen wie Schumacher Latifi in Abu Dhabi. Wirklich so ein kleiner Tap hinterfür. Ein Love Tap, oder? Sagt man dann ja so schön. Bei der Bari machen sich wieder so eine komische Strategie und gehen irgendwie von Mediums auf Hards noch oder so. Stimmt, es hat ja Dings. Latifi ist auf Mediums gestartet. Da bleiben wir noch ein bisschen draussen. Ja, ich bin schon am Albon dran. Das hat mir etwa 2 Sekunden jetzt gegeben. Oh mein Gott, ja. Das war vielleicht einfach etwas gewesen bei mir. Kommt jetzt so ein Safety Car vielleicht? Ah. Nein, nein, das sagt mir's nicht besser. Schade. Ah, doch. Ah ja. Jetzt musst du aber dranbleiben. Das ist ein bisschen grosser Gap. Ah, jetzt hast du ein bisschen zu spät. Jetzt hast du ein bisschen zu spät Gas gegeben. Ja, Albon kann ich gleich holen. Ja, kannst du nicht einfach. Wirst wahrscheinlich den Vorderen auch noch können holen. Der Stroll. Oh mein Gott, was Oh machen die? mein Oh Gott. mein Gott! Schau, Flügel am Arsch. das Gleiche hast du gerade vor Jetzt bei bin mir ich noch schon gedreht gemacht. worden. Ja, Du musst also- sorry. Hey, Aber da hast du also du jetzt, da musst- hast du so wieder gesehen. Ich habe so viel früher gebremst. Ja, ist so. Es hat mich noch jemand gerammt von hinten. Aber es ist wieder mal einfach, ich Alter, habe so wie du fährst, viel früher gebremst. Ja, ist ja logisch, wenn sie so nah beieinander sind. Dann bremst man früher. Ja, ich habe ja. Ich habe schon viel früher gebremst. Ja, genau, Alter. Ja, du kannst es gesehen. Kannst du gesehen? Ja. Ich habe Hey, Mann, ich glaube, sie muss dir mal einen Grundkurs geben. Nein, von musst Anbremsen, definitiv wenn- nicht. Musst definitiv nicht. Du fährst einfach rücksichtslos. Absolut. Absolut. Ja. Ja, absolut. Ich bin ein huren Arschloch. Ich kann nicht fahren. Überhaupt Ja, nicht. das habe ich nicht gesagt, das hast du jetzt gesagt. Es tönt aber danach. Ah, fahren kannst du schon. Ja, das habe ich nie abgestritten, aber manchmal fahrst du einfach ein bisschen, ja, auf Biegen und Brechen. Ah, schau jetzt, Ich wollte halt die führen. zwei Haas. Ja, aber du musst halt ein bisschen abwarten. Ja. Es gibt sich schon etwas. In Siehst du, dieser wenn die zwei Situation, jetzt gerade voneinander vorhin, habe ich so hure früh gebremst. Ich habe mit dem 200 Meter Board schon gebremst. A tiger because he has the eye of the tiger. Are you sure about that? Also jetzt hast du beim 50 gebremst, Ja, jetzt weil ich bist du keinen selber Bock mehr schuld. habe. Oh mein Gott. Absolut ey. keinen Bock mehr habe. Ich bin nur noch aufgeregt, das Game. You're increasing the gap on the car behind by 0.5 a lap. Ja! Der Mario Isola. Mein Gott, sorry, aber das ist jetzt auch wieder einfach etwas gewesen. Das habe ich nicht gesehen, jetzt hast du Glück gehabt. Ja, er hat sich vor mich hineingeschnitten. Einfach Der hineingestochen, Mario dass ich den Isola Frontflügel heisst noch kaputt habe. er. By the way, jetzt kommt der Stroll. Ist mir scheißegal, Alter. Ich steche jetzt da wieder rein. Mach ich genau das Gleiche im Albon. Oh, verdammtes Slide. Hat der Stroll. Genau, etwa so. Ein kleiner Kobold. Okay, we've only got one lap of fuel Dass der remaining. immer noch fährt in der Formel 1 ist einfach auch so lächerlich. Ey. Ja, das ist ein Beweis von unserer Zeit, oder? Jetzt soll der Drugovic reinsetzen. Und Ja, so etwas von. Aber so etwas von. Das ist eine richtig geile Saison gehabt. Er wird jetzt das Gleiche wieder fahren wie im Dings. Wie im Piast, du musst schauen. Ja. Ausser der Essen ist schlau und hat einen besseren Vertrag gemacht. Oh mein Gott. Oh! So, weißt du was? Ich renne jetzt weg, der Wichser. Wie das ausgesehen hat, weil ich einfach das Das länge nicht einmal zu einem Liquid Wegrennen. Molly geflogen ist gerade. Das ist ein Styropor. Man sieht einfach nichts mehr, so geil. Ich habe jetzt so, weißt du, ich habe da. Ah, wo da kommt das Auto für zu fahren. Hey, wie bist du nicht kaputt gegangen? Eben, ich hab gedacht, ich DNF jetzt. Ey! Jetzt. Bruder, Bruder, lass mich fahren. Die Reifen sind auch wahrscheinlich auf 1000 gegangen. Ja. Bro, also jetzt mache ich echt kein Seich mehr. Ich Komm jetzt, Mann. So, geht doch. Ein wunderschönes Rennen geht zu Ende. Es hat Spass gemacht, meine Damen und Herren. Platz 19 oder wieder einmal ein DNF weniger. Oder? Erfolg muss man feiern. Ja, also, das wäre es mit dieser heutigen Episode von F1 22 in der Co-op Season. Falls euch die Episode gefallen hat, würde es uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr das Video teilen. Und ich sehen wir uns dann wieder in Singapur. Und bis dann wünschen wir euch einen schönen Tag noch. Macht's gut und ciao! Tschüss.